Hintergrund auf. Bist halbwegs bereit? Ehre. Ehre, okay. Los geht's. Viel Spaß. Der beim Basser im Team? Was, Ich verstehe. Ein was? Was ist mit Team Wasser? Ehre. Ich höre nur Karotte. Ihr seid komische Menschen. Ah, hier bin ich. Also ich habe die Map doch schon mal gespielt, aber ich weiß, dass ich mich da immer verlaufen habe. Geht nicht nur dir so. Ich glaube, es ist rot gegenüber von Admin. Communications. Nee, Office. Office, also Office. da, wo es Office, ja. Licht ausgeht, oder? Ja, ich habe nur noch. Ja, da, wo es Licht Nee, ausgeht, ja. es ist Office laut Karte, ich sehe noch die Beine. Ja. Office, ah ja. Wer kam denn da gerade von oben entgegengerannt, Judy? Von oben, irgendjemand ging gleich nach Admin rein. Ich kam gerade aus Admin raus, aber da kam doch gerade jemand von oben. Ich hab krampfhaft nach dem Körper gesucht, weil ich habe nur den Report-Button gesehen. Da habe ich mich nicht drauf geachtet. Ich kam von oben, weil ich am Vent die Blätter rausgefegt habe. Aber von außerhalb, nicht von innerhalb. Also ich kann schon mal sicher sagen, Tom war es nicht. Ich glaube zwei. Ich glaube, Kalle war es auch nicht. Ja, Kalle und Baum werden es nicht gewesen sein. Also ich glaube, ich kam gerade mit Schuti von unten nach oben gerannt. Aber Judy, was hast du Aber mit, Angst. wo hast du Baum verlassen? Baum habe ich, keine Ahnung. Ich Also war, ihr seid mit mir vorgelaufen. Dann, ah, stimmt halt, du hast mit mir Koms gefixt, fällt mir gerade auf. ich war in Communication unten, ja. Genau, stimmt, und dann war der Baum schon nach oben weg. Genau. Ich Wir war hatten auch oben oben. Communication gefixt. Moi. Ich war oben, hab Communication gefixt, dann habe ich den Baum noch gesehen, dann bin ich wieder runtergelaufen. Und da nach rechts abgebogen Richtung, was ist das? Cafeteria. Okay, das macht dich verdächtig. Warte, warte, warte. In Cafeteria war ich. Da hab Hallo. ich nicht gesehen. Hi, Hallo Lisa. Also ich hab David nicht in Cafeteria gesehen. Nee, ich bin auch noch nicht da, ich bin da jetzt im Gang runtergedappt. Dann Da ist war ich er gerade, da hab ich dich wahrscheinlich nicht gesehen. Was? Ah, ich spiele schon. Yep. Also ich bin gerade in Cafeteria reingelaufen, als der Dings Report kam. Kann Also, aber schneller gehen, wo oder? Shooty auf die Leiche zugesteuert ist, habe ich sie beim Gang runterlaufen auch gesehen. Wen? So ist er nicht. Ja, der Baum. Der Baum liegt mitten im Office. Mittendrin. Nicht mal irgendwie am Rand, sondern mittendrin. Also Alex, du warst in Admin. Wir haben 30 Nee, Sekunden. ich war oben beim Also wir müssen Garten. irgendjemand voten auf jeden Fall. Also ich würde sagen David Also oder Alex. Davids Ortsangaben ergeben irgendwie wenig Sinn. Und wenn er jetzt Teamler war, haben wir einfach sofort verloren. Richtig. Ja, merkt ihr dann gleich, ne? Ja, merken wir dann gleich. Und ansonsten wählen wir einfach noch einen Alex. Aus Prinzip. Wie wär's mit, wir wählen dich? Okay. Und. Ha! Wir leben noch. Ja klar leben wir noch, weil der Kill-Cooldown wohl runterläuft. Soll ich immerhin Zeit, mir hier das mal anzugucken? Sehr guter Mann. Ja, ich bin extra stehen geblieben. Ja, also ich denke, es war vermutlich ein Double Kill dort oben. Ich habe ja nicht, ich habe nur Baums Beine gesehen und ich würde jetzt sagen, schmeißen noch Alex raus, blau, Schuss ins Grüne. Ah ja, wir Schuss waren ins der Grüne, Schuss ins Grüne wäre wahrscheinlich du. Wir waren gerade als Einzigster nicht am Reaktor mit Schuss ins Grüne. Ja, weil ich beim Button stehen geblieben bin. Dass ich gleich drücken kann, bevor du wen killst. Ja, ich glaube, das Risiko müssen wir ja eh eingehen. Also, ja. Ja, ich sag mal so, die Frage wäre natürlich, wenn der Alex einen gekillt hätte, Lukas oder ich hätten ihn reporten können. Wäre halt noch das Nächste. Ja, ich meine, die Report. Es sei denn, er killt halt wirklich kurz vor Schluss, aber so da hätte man den Reaktor schon gefixt gehabt. Ja, also ich meine, dass vorhin Shooty hinter mir den Gang raufgelaufen ist und da müsste er schon artistisch rumwenden, dass er das schafft mit den Kills. Wo kann man von Dings, von Office aus hinwenden? Rüber, oder? Zum Reaktor, oder? In den Locker Room, vor der Dings, vor der Quarantäne, ins Medbay rein. Es wären schon harte Umwege. Also, ja. Deshalb kommen für mich halt echt nur Alex oder Philipp in Frage. Aber warte, Ja. Philipp, du hast mit mir den Communication unten gemacht, oder? Ja, genau. Also Philipp würde ich eher ausschließen. Also da hättest du mich theoretisch auch killen können einfach, wenn du nicht Alex, vorher gerade einen gekillt hast. Hast du noch irgendwelche letzten Worte oder eine Begründung, warum wir dich nicht rauswerfen sollten? Ja, wer ist hier mitgelaufen und hat gefixt, möchte ich sagen. Und wer hat sich keinen Zentimeter bewegt? Ja, das ist eine. Ja, also sau überzeugt ist es jetzt auch nicht. Aber so kommt immerhin Lisa schnell ins Spiel. Der Code steht in Das, was Jan Karl gepostet Hey, Nee, Alex! das, was ich gepostet habe. Aber ich war im anderen Channel gepostet, glaube ich. Hast du. Was ich meinte mit meiner kryptischen Sprachnachricht. Yeah. Sprachnachricht? Mein Ah, ja, das war Steam-Overlay mal geht nicht. Kackplay von mir, ey. Ich verstehe nicht ganz, warum ihr Alex rausgeworfen habt, aber es war schon irgendwie gut gemacht. Das war schon mutig, ey. Vielleicht Also, war's. ich habe nicht verstanden, was für Hinweise ihr auf Alex so richtig habt. Ja, null Hinweise! Null! Nee, das stimmt nicht. Es war halt auch kein Double Kill oder sowas. Ja, Es war überhaupt kein Double Kill. Jan Karl stand am Anfang ewig lange im Schiff ganz am Anfang rum und ist da halt abgemurkst worden und ich habe am Ende Baum nach dem Alarm im Office gekillt. Okay, das nennt sich dann Alex hat Instinkt. tatsächlich gar keinen gekillt. Doch, Alex hat So. Jan Karl gekillt, aber Ach so. ganz am Anfang. Ich kann das auch überhaupt nicht nachvollziehen. Erstens, warum bleibt denn da keiner bei mir stehen, wenn ich eine Aufgabe mache? Zweitens, warum David? Der kannte die Map doch nicht. Natürlich rennt der rum und kennt sie nicht. Also als Argument, um ihn umzubringen? Ja. Ja gut, ich habe Na. behauptet, ich bin irgendwo rumgerannt, wo ich nicht war, weil ich mich im Vent versteckt hatte und da waren halt andere und haben mich nicht gesehen. Das ist schon irgendwie verdächtig. Das Doppeldoofe war halt auch zwei, denen ich und Shuti unterwegs waren. Also wir hätten David sehen müssen. Egal, ob er die Map kennt oder nicht. Ja, ich hätte einfach meine Klappe halten sollen, als gefragt wurde, wer denn Dinger ausgemacht hat. Weil ich habe ihn noch ausgemacht, um zu denken, geil, dann bist du unverdächtig. Dann stand Baum da plötzlich so alleine rum. Dann konnte ich nicht an mich halten und musste mein Messer rausholen. Wir sind alle vollständig. Kann es Aber losgehen? Lukas, magst du noch Ja? Anonymous Votes ausschreiben? Ach so, ja, Moment. Ey, nee. Da weiß ja, wer dich wählt, Baum. Ja, Ja, das möchte ich auch gerne wissen, dass du Ja, weißt, Philipp, aber dass du jedes Mal nicht selber votest, kann. dafür brauchen wir die Farben nicht. Ach so, okay. Wer steht denn noch Ah, oben? ja, doch. Shuti, Philipp, seid ihr einsatzbereit? Ja. Ja, ich versuche gerade, ich habe mein Steam-Overlay nicht mehr im. Naja, okay. Geht auch ohne. Steam, du brauchst dein Discord. Overlay. Nee, Entschuldigung, Discord meine ich ja. Ich sehe nicht mehr, wer labert, aber okay. Spaß. Ansonsten musst du halt gleich. Diese betörende machen Stimme wir. bin ich. Ich bin auch schon ganz wuschig, Philipp. Und wer ist Dich erkennen wir immer, Dieter. Nein, nein, mein Freund. Ich habe Alex gerade in der Cafeteria liegen sehen. Wo in der Cafeteria? Da direkt zwischen dem Tisch, wo der Button drauf ist, und Storage. Okay, wir sind da auch gerade alle reingelatscht. Also ich bin gerade aus Storage rausgekommen und hab gerade die Gießkanne gesucht. Also David und ich kommen gerade von oben rein, aber ich habe zumindest keinen Report-Button gehabt. Bin Ich auch noch nicht. Baum ist auch dabei. In der Gruppe hier. Wo sind denn Schuti, Lisa und Kalle dementsprechend? Ich bin gerade auf dem Weg zu Reactor, weil ich da dieses Bipo-Bipo-Spiel noch machen wollte. Ich bin Admin. Hier, glaube ich, in dem Medienraum. Der Admin-Raum oder so, keine Ahnung, wie der heißt. Ja. Ja. Lisa, warum bist du denn auf dem Weg zu Reactor, um dort Simon Says zu machen, wenn du vorhin auch mit uns allen im Reactor warst? Weil ich es nicht geschafft habe, weil das Licht ausgegangen ist oben. Und dann habe ich es abgebrochen. Und dann bin ich mit euch da zu dem Licht anmachen wieder hin. Das Also sieht man doch gar nicht gut, dass das Licht ausgeht, wenn man so eine Aufgabe macht. Wenn die Aufgabe machst, ist es egal, aber ich habe auch Simon Says da gemacht und ich habe gesehen, dass da jemand stand vor mir noch und dann weggelatscht ist. Ich habe aber nicht gesehen, wer das war, weil das Licht aus war. David, das war ich. Ich hab auch Ah, okay. Ich hab das auch gemacht. Ich habe 3 Aufgaben im Reaktor gehabt. Hm. Hm. Also ich würde dieses Spiel, also diesen Task niemals unterbrechen wegen Licht. Sorry. Ich werde es nicht mehr machen für euch. Ja, aber das Ich ist dachte, auch wenn nicht das Licht gut aus genug, um ist, jemanden rauszuwerfen, oder? Nee. Nee. Dieter, hast du noch irgendwas gesehen? Also Philipp, was du Nee, beitragen also kannst da unten. Tatsächlich, Hast du jemanden kommen sehen, oder? ich bin reingelaufen in Cafeteria, bin dann ins Storage gelaufen, da lag da noch nix. Dann bin ich aus Storage wieder rausgekommen und dann bin ich über Alex gestolpert. Also Das allein heißt, es schon- muss jetzt gerade gewesen sein. Es muss irgendwie kurz, ja. War Alex Ja, noch aber beim mit Licht dabei? Wegwenden ist das ohne Probleme möglich. Da gibt's Ja, mit einen Wänden ist es Balkon. ohne Probleme möglich. Aber wenn wir davon ausgehen, dass es kein Self-Report war, dann bleiben Lisa, Judy und Kalle übrig. Als Oder, um den Gag im Leben zu halten, Self-Report. Ja. Ich möchte sagen, Jan Karl und ich sind in Admin. Wir können uns einigermaßen decken zuvor im Greenhouse. Okay. Also dann würde ich jetzt einfach mal Lisa im Auge behalten und Philipp so halb. Wie gesagt, Self-Report ist eher unwahrscheinlich, aber ich würde jetzt mal skippen. Jo, ist gut. Wir sind, glaube ich, noch genug, oder? Wem ich war das, dass ich das einordnen kann? Shooty, ne? Ja, Jo. grün. Aha, ein Baum hat Du hast tatsächlich Self-Report Lisa vorgeschlagen. Danke. Ich habe echt noch geschwankt. Visual Tasks sind aus, oder? Ja. Ich habe gerade, ich bin gerade im Dingsraum, Cafeteria, war in Storage und habe kurz draußen auf dem Balkon gesehen, wie jemand enthauptet wurde. Ich habe keine Leiche rumliegen sehen, aber ich habe gesehen, dass Blut spritzt und habe dann den Knopf gedrückt. Bevor da jetzt irgendwas dazu gesagt wird, ich stehe in Admin an dem Anwesenheitstisch. Ja, und ich kann bestätigen, dass eine Person in Cafeteria war und 4 auf dem Balkon. Ich glaube, das muss ein Double Kill sein. Ja. Das müsste einer sein. Ich habe Chuti rauslaufen sehen noch, hab mir gedacht, den gucke ich mir kurz mal an. War dann kurz in Storage, hab die Gießkanne gesucht und ich habe Philipp draußen stehen sehen noch. Genau, Lukas, was ist eigentlich mit dem Fakt, dass du mir hinterherlaufen wolltest? Hä? Du hast gesagt, du behältst mich mal im Auge und dann bin ich losgelaufen zur Gießkanne und dann warst du weg. Ich habe alle meine Aufgaben fertig gemacht und bin gerade mit Baum in Admin. Also. Ich kann Lukas für den Tag einfach clearen. Also ich stand mit ihm von Anfang an, bin ich die Runde hoch ins Office gelaufen, haben da Tasks gemacht, dann sind wir gelaufen, standen da rum. Also, und an Tag 1 war ich auch fast die ganze Zeit wieder unterwegs. Lukas ist es mit 99%iger Sicherheit nicht und ich sehe jetzt auch gerade nicht, warum ich Also, nicht. Wenn das auf dem Balkon kein Double Kill gewesen wäre, wäre auch mindestens eine Person auf dem Balkon, die sagen müsste, ich habe was gesehen. Also ich hab einen Dieter draußen stehen sehen. Ich weiß nicht, ob der jetzt gerade gekillt hat oder nicht, aber da war ein Philipp, ein Rosaner. Also ich glaube, Dieter und Lisa sind jetzt nach Müssen. der Erzählung. Glaub ich auch, aber Dieter, sag mal was. Piep. Okay, also ich würde Dieter voten und dann bleiben wir alle bei Lisa. Ja. Ich vote auch Philipp mit, dann wenn du sagst, dass du ihn votest, aber Lisa ist für mich dann die nächste. Ich kann tatsächlich diesmal Lisa nachlaufen, weil ich habe alle meine Aufgaben erfüllt. Ja, mach das mal. Ich bin weit Wen habt ihr jetzt gevotet? Philipp. Philipp, Okay. ich versuche Lisa nachzulaufen. Falls ich Dieter. sterbe, sagt meiner Familie, ich liebe sie. Okay. Bis auf meinen Onkel. Warum wir hören deine Maus? Ja, wollte mal die Lage checken. Ich bin mit meinen Tasks durch. Ich auch. Ich nicht. Das heißt, wir begleiten jetzt einfach David zur letzten Aufgabe. Wie viele Tasks hast du noch, David? Ich muss noch das Wetter auf dem Balkon checken. Ich muss noch, ich weiß es nicht genau. Wollte gerade nur noch, also zum einen, Baum, hast du gerade deinen letzten Task gemacht oder warum hast du dich abgesetzt? Ich habe gerade meine letzten Tasks gemacht und ihr beide hattet, ich habe den Eindruck gemacht, dass ihr beide mit Lisa mitgeht und habe deswegen gesagt, ich mache meine Tasks fertig. Das ist richtig. Ich Die waren wollte, beide bei mir. ja genau. Ja. Konsequent. Ja, Lisa hat mich, ich weiß nicht, ob es Absicht oder unabsichtlich war, auf jeden Fall in der Dekontaminationsschleuse abgehängt. Echt? Also ich Ja. habe mitbekommen, dass du nicht mehr hinter uns warst, aber dann bist du, glaube ich, eher unglücklich gelaufen. Ja, ich habe ein bisschen lang gebraucht, um reinzulatschen, aber dann ging auf jeden Fall die Tür gleich wieder zu. Ich weiß nicht, wie lange die offen Die ist. geht automatisch. Ja, natürlich, aber ich bin halt. Wir müssen Lisa jetzt ja eh raushauen. Wenn es nicht Lisa ist, muss es für Baum und mich eigentlich David sein. Nee. Wenn wir jetzt jemanden rausvoten und der ist es nicht, dann haben wir verloren. Auf der Map haben Nee, wir auch nicht so viel Geld. Also O2 ist hier lange nicht so gefährlich wie aufs Geld. Wir haben hier viel mehr Zeit. Nee, wenn wir jetzt den. Ja. Ach so, ja, ich weiß, was du meinst. Ja, ich vote auf jeden Fall jetzt Lisa. Wie gesagt, die Beobachtungen vorhin sind, glaube ich, zu eindeutig. Ich tendiere irgendwie 80-20 zu Lisa, dann zu David. Du bist auf keinen Fall. Bei David Ja, also wir waren halt von Anfang an händchenhaltend unterwegs. Ja, also ich vote jetzt. Wir haben zwar noch eine Minute, aber. Ja, ich mach mit. So, wenn es jetzt nicht ist, sehen wir einen Reaktor kommen. Tada. Was musst du auch Blutspritzen sehen, David? Ich habe nicht mehr die Leiche liegen sehen. Ich habe nur gerade gesehen, dass halt einem der Knochen aus dem Hals schaut. Das war ein bisschen ungünstig. Eigentlich war es ein ziemlich cooler Kill. Wir hätten einfach wegwenden können, aber dann war halt David da. Ja, ich wollte auch schon.